Mitten im Herzen von Los Angeles fand sich ein hilfloses Kätzchen in einer verzweifelten Situation gefangen. Das Kätzchen war winzig, seine jämmerlichen Schreie hallten von den kalten Betonwänden wider, die es umgaben. Ein Passant namens Jack war auf dem Heimweg von der Arbeit. Es war sein Abendritual, durch die Nachbarschaft zu schlendern, und an diesem besonderen Tag hörte er den unverkennbaren Klang eines verzweifelten, schrillen Miauens. Neugierig geweckt folgte Jack den leisen Schreien, bis er an der Quelle ankam, einen schmalen Spalt zwischen zwei hohen Gebäuden, gerade breit genug für ein Kätzchen, hindurchzuschlüpfen. Das gefangene Geschöpf steckte in einer albtraumhaften Notlage fest, sein winziger, zitternder Körper bebte vor Angst. Die Augen des Kätzchens waren weit vor Schreck, sein Fell war vom Schmutz und Staub der unbarmherzigen Enge seines Gefängnisses verfilzt. Es war dort schon wer weiß wie lange gefangen, unfähig zu entkommen. Die schwachen Hilfeschreie durchdrangen Jacks Herz, und er wusste, dass er schnell handeln musste. Ohne zu zögern kniete Jack nieder und streckte vorsichtig seine Hand in den Spalt aus, um das zitternde Kätzchen zu beruhigen. »Halte durch, Kleiner«, flüsterte er beruhigend, als er sich dem ängstlichen Geschöpf näherte. Binky, wie Jack das Kätzchen später kennenlernen würde, schien zu verstehen, dass dies ein Rettungsanker war. Die winzige Katze machte sich daran, näher heranzukriechen, und Jacks Herz schlug vor Hoffnung höher. Er setzte seine Beruhigungsversuche fort, seine Hand wanderte allmählich unter Binkys kleinem, zitterndem Körper hindurch. Nachdem es sich angefühlt hatte wie eine Ewigkeit, in Wirklichkeit aber nur ein paar angespannte Momente waren, berührten Jacks Finger Binkys Fell. Mit einem sanften, aber entschlossenen Zug gelang es Jack, das gefangene Kätzchen aus seinem Gefängnis zu befreien. Als Binky aus dem Spalt auftauchte, verwandelten sich seine jämmerlichen Schreie in eine Mischung aus Schnurren und dankbaren Liebkosungen, als ob er wusste, dass dieser Fremde sein Leben gerettet hatte. Jack wiegte das winzige Kätzchen in seinen Armen, überwältigt von einer Mischung aus Erleichterung, Freude und einer tiefen Verbindung mit dem kleinen Lebewesen, das er gerettet hatte. Er konnte Binky nicht einfach auf der Straße zurücklassen, er war zu Binkys Retter und Beschützer geworden. Mit Binky sicher in der Armbeuge machte sich Jack auf den Heimweg, fest entschlossen, dem Kätzchen ein liebevolles und fürsorgliches Zuhause für immer zu schenken. Während die Tage zu Wochen wurden, gedieh Binky unter Jacks Pflege, verwandelte sich von einem hilflosen, gefangenen Kätzchen in einen glücklichen und gesunden Fellball voller Energie und Lebensfreude. Liebe Freunde, wenn euch das Video gefallen hat, setzt ein Like und abonniert den Kanal.